in der Branche, in der ich arbeite, gibt es schon so eine Nebensaison und eine Hauptsaison. Eigentlich kann man sagen, die Hauptsaison ist immer, ja, geht ab März los und ist dann sehr vom Wetter auch abhängig. Und dann gibt es halt die ruhigere Saison, so, weil es dunkler wird, nasser wird. Und da habe ich morgens auch nicht mehr ganz so einen Druck. Da kann ich ja morgens auch meine Zeitung lesen. Heute ist ein sehr voller Tag, würde ich sagen. Auslastung ist heute gegeben. Wenn wir wissen, okay, wir sind heute ein bisschen ausgelastet, dann gucken wir natürlich auch immer schon die nächsten 1-2 Tage an, um da halt dann auch sozusagen safe zu sein und zu wissen, okay, wie viel können wir dann wirklich annehmen. So, jetzt machen wir dem Hund noch was zu essen. Das ist Buddy. Meistens redet sie nicht so viel. Und sie will eher ihre Ruhe, vor allen Dingen von Fremden. Der Hund kennt es doch gar nicht anders.